Ja, grüß euch benannt und einen Sakrischgurten. Jetzt Kasperl. Leute, es ist soweit. Es ist passiert, es ist geschehen. Ufi hat auf seinem Zweitkanal also den ersten der verbleibenden Leaks hochgeladen. Drittletzter Tag des Servers. Unkommentiert. Die ganze Nummer dauert fast 1,5 Stunden. Schauen wir mal, wie lange wir brauchen. Kurze Aufklärung. Ich weiß, bei den aktuellen von mir behandelten Leaks ist ein Video komplett raus. Und zwar das, was zuletzt auf diesem Odyssey-Kanal hochgeladen wurde. Grund dafür, ich habe dazu tatsächlich eine 1,5 Stunden Reaction aufgenommen und war einfach unzufrieden damit. Ich hatte keinen Bock, das hochzuladen. Ich bin mir das dann nochmal durch den Kopf gehen lassen und bin das dann nochmal durchgegangen und habe festgestellt, ich habe da einfach versucht, auf Krampf, weil ich mir gedacht habe, oh, du musst es jetzt durchziehen, du musst es jetzt reacten, hin und her, das ist die letzte Ding, irgendwas muss sein. Habe ich versucht, da irgendwas noch zu retten. Es ist grundlangweilig. Es gibt ein, zwei wirklich irgendwie kommentarwürdige Nummern und das hat sich für mich es hat sich nicht richtig angefühlt und ich habe es nicht hochgeladen und habe es gelöscht. Es war mir zu dumm einfach. Genau. Ich hoffe, dass jetzt hier, ich habe gehört, das soll hier auf jeden Fall vorhanden sein. Dementsprechend, wir haben jetzt hier 1,5 Stunden Rohmaterial. Das heißt, wenn es richtig gut läuft, 2 Videos, eher 3. Dementsprechend, der meldet lange benannt. Ja? Hockt euch her, sagen wir mehrere. Reißt euch Häube auf. Mir ging einer in Ding. Genau. Diesen hier. Ich finde dieses Bild der schönen, guten, alten, pixeligen 16-Bit-Grafik, aber ich finde es trotzdem zu schmeichelhaft. Ne? Das ist mal wieder das Problem, die KI hat das einfach nicht fett genug gemacht. Es ist einfach nicht fett genug. Verdammte Axt. Na gut. Dann schauen wir mal. Drittletzter Tag, es geht wirklich auf den Endspurt zu. Ich habe gehört, Reini soll angeblich da irgendwo Lunte gerochen haben. Es war ja in einem meiner letzten Videos schon so, dass dieses Thema angesprochen wurde, dass wohl irgendwelche Infos gedroppt wurden. So, wo ich da schon gesagt habe, wie saudämlich kann man eigentlich sein, wenn man wenn man irgendwo Gerüchte aufschnappt, sodass bald wieder neue Leaks kommen und man seit Wochen nur mit diesen beiden Menschen und mit Uwe sozialen Kontakt pflegt, nicht zu checken, dass die beiden diejenigen sind, die hier Discord-Leaks aufnehmen. Und ich kann, also das Einzige, wo ich mir denke, so, er könnte, was der Grund sein könnte, ist, dass Rainer sich gedacht hat, vielleicht ist es nur eine. Na, vielleicht ist es nur eine und die andere ist real. Na, deswegen wollte er sich nicht mit beiden verscherzen, weil er sich gedacht hat, hey, wenn es diese Zoe, wenn er die jetzt wie eine Haterin behandelt und die ist eigentlich real, dann versaut er sich's. Dann gibt's wieder keine Entjungferung, gibt es wieder kein Wurstfach und deswegen hat er sich mal wieder selbst belogen, sich eingeredet. Aber eine davon. Beide werden es nicht sein. Und weil natürlich bei Reini ist dann, da kickt das Ego. Ja, das Ego kickt bei Reini, was das angeht, natürlich, weil er sich dann denkt, hier, ja, den zeige ich. Ich finde mal raus, wer der Hater ist. Und dann bin ich der Allergrößte, dann kann ich denen sagen, ihr habt die ganze Zeit gewusst, schaut's mal an, ich habe rausgefunden, wer jetzt hier der Judas ist auf dem Discord. Was wirklich schwierig ist, weil er wirklich bloß 2 Leute drauf hat. Ach ja. Aber natürlich ist der Discord wieder zugemacht worden irgendwann.
Es wird nicht der letzte Discord gewesen sein. Es wird einen neuen geben. Auch da wird es wieder Leaks geben. Ich sag's in jedem Video. Leute, wartet drauf, es kommen wieder Leaks. Aber jetzt wirklich. Wir gingen einer. In Rainer. Hallo. Rainer, bist du da? Ja, Ah, hallo. hab doch Hallo gesagt. Kam nicht durch. Nee, kam nicht durch, kann ich bezeugen. Ich hab nichts gehört. Das ist eine nervige Angelegenheit. Ja, nervige Angelegenheit, Reini. Wenn du dich mutest und dann Hallo sagst und vergisst dich zu entmuten vorher und danach irgendwie das Bärchen dumm anmachst. Aber man merkt, die Stimmung ist schon wieder neutral. Ne? Der Mund ist höchstwahrscheinlich klein, die Stimmung ist neutral. Kurz davor hat er herausgefunden, dass auf jeden Fall irgendjemand hier was liegt und er hat sich auch so sehr gewünscht, dass die echt sind, die Bärchen. Dass er hier so den Anfang von seinem kleinen Internet-Harem hat. Ist leider wieder nichts geworden, Rainer. Es ist leider wieder nichts geworden. Was denn? Was los? Oh, ich hatte genug Steaks, ich habe nichts zu essen, ich habe nichts zu trinken. Rainer, you want some cheese to your wine? Wenn du... Es ist klassisch. Er hat nichts zu essen, er hat nichts zu trinken. Es ist Ende des Monats und Schmalhans ist mal wieder Küchenmeister. Wir haben das mitgekriegt, auch schon zu Schanzenzeiten. Ne? Am Anfang des Monats oder ne, je nachdem, um den 20. rum, wenn die YouTube-Arme reingeflogen sind. So, da war er auf einmal, da war er richtig gut drauf. Da ist er zu Scherzen aufgelegt gewesen. Da hat er sich sogar mit Hatern unterhalten, weil er sich da so richtig großartig gefunden hat. Problem, dann sind halt die Lieferando-Bestellungen losgegangen, ne, die sie ihm dann die draußen im Wäschekorb entgegennehmen musste. Ja, wenn du dann gleich mal für 80 Euro Lieferando bestellst für eine Person, das machst du 3 Tage hintereinander, dann sind die Barne halt relativ schnell wieder weg. Und ab da, wo die Barne weg waren und man nicht einfach jedes noch so kleine Frustrationsgefühl mit Essen kompensieren konnte, da ist die Stimmung wieder neutral geworden. Und das wird heute nicht anders sein. Ne? Budgetgeld reicht nur so lange. Uwe mettelt los, geht einkaufen, ne, geht schon zum Discounter, kauft den billigen Dreck. Aber ja, wenn es da ist, muss es halt gefressen werden. Wenn es da ist, muss es gefressen werden. Und wenn es aus reiner Langeweile ist. Und Mitte des Monats hockt der dicke Reini wieder oben in seinem Monteurszimmer und schiebt schlechte Laune, weil er halt mal wieder keine Barne und nichts mehr zu fressen hat. Scheiße. Aber ich habe coole Nachrichten. Wobei Nachrichten. Die Frage, ist eine Nachricht ist, das ist. Okay. Ja, also ich habe mich halt gestern noch schön amüsiert. Oh, na, jetzt lügt er ihr vor. Er hätte sich mit der Frau getroffen, der ne, wo er ihr vorlügt, dass er mit der diese Dates gehabt hätte, obwohl es ja eigentlich das andere Bärchen war und dass er die gebimst hat, oder? Macht er das? Amüsiert? Amüsiert. Fern? Ich habe dir doch erzählt, dass ich eine aus dem Gym kenne. Ja, aus dem Gym. Ach, Rainer. Ach, Rainer. Aus dem Gym. Ja, das glaubst doch du selber nicht, oder? Das glaubst doch du selber nicht, was du mir da gerade verzeihst, aus dem Gym. Und was ist jetzt eigentlich mit der anderen? Hat er behauptet, die, mit der er jetzt angeblich zusammen ist, hätte aus dem Gym? Weiß ich nicht, ja. Oder ist das jetzt schon wieder zusätzliche erfundene Freundin aus Denken? Ja, das hast du im anderen Discord erzählt. Ja, was damit? Das hatte ich auch hier schon erzählt. Das letzte Mal, als wir Ding gespielt haben, habe ich doch gesagt, dass ich eine neue habe, mit der ich da Kontakt habe und so weiter. Und habe ich dir doch erzählt. Hä? Wie kann es sein? Habe ich dir doch erzählt? Ja, Reini, ist jetzt vielleicht eine Überraschung für dich, aber die Informationen über deine ganzen erfundenen Beischlafpartner und Partnerinnen sind jetzt für die meisten Leute nicht so fürchterlich spannend, dass man sie das gleich aufschreibt und am Abend so
ins Tagebuch, liebes Tagebuch. Du errätst nie, was mir der Rainer heute wieder erzählt hat. Im Gym ist er gewesen. Ja, auch da, keine Ahnung, wenn das Tagebuch hier das Tagebuch von Tom Riddle gewesen wäre, hätte es zugemacht, hätte es ausgelacht und wäre davon geflogen. Alter Keks. Im Gym ist er gewesen, da hat er eine kennengelernt. Du hast eine vielleicht Freundin, das hast du erzählt. Ja, richtig, genau. Ach, sie ist das. Also eine mit Ach so. der. Ja, genau, das ist die aus dem Gym. Habe ich aber auch dazu gesagt, dass ich die aus dem Gym kenne. Ist ja auch egal. Hat er den Discord einfach Gym genannt? Ist das jetzt die Taktik, dass man sagt, hey, ich nenne den Discord einfach Gym? Und dann kann ich sagen, ey, ich bin jeden Tag 8 Stunden im Gym. Ich habe im Gym irgendeine Frau kennengelernt oder sowas, keine Ahnung was. Ja, lange Rede gar keinen Sinn. Ja. Lange Rede, gar keinen Gin. Wir haben uns gestern Abend wieder im Gym getroffen. Lange Lüge, gar kein Gym. Ich bin gestern erst um 12 oder so reingegangen. Ja, natürlich. Natürlich bist du das. Ich muss auch sagen, der Grund, warum der Reini in Berlin bisher noch nicht gefunden wurde, ist, der bewegt sich ja nur nachts. Wie ein Vampir praktisch. Ne? Mitternacht kommt er dann raus und dann meddelt er zum Gym. Ja? Und zufälligerweise ist da die Alte auch immer um Mitternacht im Gym. Vielleicht versteckt sich die auch vor die Haters. Ja? Die wissen auch nicht, dass sie, die Hater denken auch, dass die in Zobis wohnt oder so. Keine Ahnung. Mhm. Und ja. Naja, es ist halt dann im Gym war halt dann niemand da. Und wir haben dann halt nach dem Training insgesamt waren wir zu viert, als ich angekommen bin, aber Boah, Alter. Jetzt mal angenommen, der Mann würde tatsächlich trainieren. Ihr wisst, wie er von den kleinsten Kleinigkeiten geschwitzt hat, wie ein Schwein. Wir haben erst vor kurzem mal wieder so ein Klassikvideo gemacht, wo er seinen Einkauf eingeräumt hat. Und er hat praktisch den Einkauf aus dem Auto in die Küche zu tragen, 20 Meter, und die Kamera anzumachen, schon geschwitzt und geschnaubt wie so eine alte Dampfmaschine. Jetzt könnt ihr euch vorstellen, wäre der Mann tatsächlich im Gym, wie der nach einem Workout ausschauen und riechen muss. Im Vergleich, ne? Wenn ihn das schon so überanstrengt hat. Und da war er noch ein paar Jahre jünger, das war vor 6 Jahren oder so. Ne? Da war er ein paar Jahre jünger. Schwierig, Rainer, schwierig. 2 von denen waren dann halt eigentlich schon fast fertig. Und ja, ich bin dann halt letzten Endes Ich bin dann halt letzten Endes raus und hab mir bin dann halt raus, als ich mit dem Training fertig war. Sie ist dann auch gekommen. Also erst ins Gym und dann Verstehst du? Gekommen. Ja, das glaube ich nicht. Ich glaub, du bist nicht in der Lage, eine Frau zu befriedigen, wenn du es noch so sehr probieren würdest. ja, ist sie halt auch zu mir in die Sauna gekommen, so. Und bei mir Also du bist schon nach dem Gym, also nach deinem Workout noch in die Sauna gebettelt, weil du hast gedacht, ich bin noch nicht verschwitzt genug. Ja? Da muss noch mehr raus. bloß zu zweit waren und niemand da war und wir halt ein bisschen gedacht haben, ja, jetzt können wir eigentlich auch mal, ne? Ja, hat sie sich halt ein bisschen näher zu mir gesetzt und dann plötzlich saß sie halt auf meinem Schoß. Ja, genau. Ist sicher so passiert. Ganz ehrlich, ich habe noch nie hab noch nie in einer Sauna gebimst. Ne? Verständlicherweise, weil ich nicht rich bin und keine eigene Sauna habe. In den öffentlichen Saunen. Ne? Aber ich glaube, ich würde auch, wenn ich eine eigene Sauna hätte, wahrscheinlich nicht in der Sauna bimsen. Ich stelle mir das hart unangenehm vor. Ich stelle mir das wirklich hart unangenehm vor. Jetzt nicht wegen am Schweiß, der Schweiß ist fresh, wenn du sauber in die Sauna reinmeddelst, aber es ist halt da drin heiß und stickig, Digga. Und also für jemanden, der tatsächlich aktiv partizipiert am Beischlaf und nicht wie jemand von reiner Statur praktisch nur den Seestern als einzige mögliche
Beischlafstellung hat, ne, für jemanden, der da aktiv partizipiert an der Nummer, stelle ich mir das einfach unnötig anstrengend vor. Noch dazu ist die Sauna für mich ein Ort der Entspannung. Da möchte ich mal Ruhe. Hey. Und das ohne wie sagt man, ohne ein Handtuch dazwischen. Oh, oh, oh. Kann ich gut nachvollziehen, ja. War richtig geil so. Aber krass. Hat auch richtig Spaß gemacht. Leute, ich weiß nicht, ich meine, jeder hat schon mal irgendwie so ein bisschen Smalltalk über Sex mit irgendwelchen Kumpels gehabt. Habt ihr jemals mit jemandem gesprochen, der das so formuliert hat? Gesagt, boah, da habe ich eine kennengelernt. Egal ob jetzt Sauna oder nicht, ne? Und das hat dann Spaß gemacht, hat das. Richtig Spaß gemacht hat. Und so, wie ein Kind das erste Mal in Disneyland war. Oh, heute sind wir hier Tassenkarussell gefahren. Das hat Spaß gemacht. Was habt Und einem Kind glaube ich's. ihr denn so gemacht? Also wenn ich fragen darf, mich interessiert es einfach nur. Du meinst, wie wir gefickt haben, oder was? Ja, im Endeffekt schon, ja. Ja, sie kann sich das logistisch nicht vorstellen, Rainer. Ich auch nicht im Übrigen. Ich will's auch nicht, aber du zwingst mich dazu. Wenn ich fragen darf, du musst nicht, wenn du nicht willst, ne? Du kannst schon. Also, es gibt halt eigentlich, an sich gibt es halt nicht wirklich viel zu erzählen. Also wir haben halt, Rainer, wenn es nicht viel zu erzählen gibt, warum erzählst du dann die Geschichte? wir haben uns halt, also sie hat sich dann halt einfach auf meinen Schoß gesetzt, so. Erst halt noch, Rainer, das ist schon mal nicht möglich. Ne? Die Frau kann sich nicht auf deinen Schoß gesetzt haben, denn auf deinem Schoß liegt dein Ranzen. Rainer, auf deinem Schoß lag schon immer einfach dein Ranzen. erst halt noch mein Handtuch, also erst noch unser Handtuch zwischeneinander, wobei sie halt schon tatsächlich mit Vorhin war es noch, sie hat sich ohne Handtuch auf deinen Schoß gesetzt. Handtuch nur um die Hüften reingekommen ist. Also sie hatte schon das Handtuch nicht um die Brüste, sondern nur um die Hüfte. Ja, das glaube ich nicht, Rainer. Das glaube ich nicht. Aus dem einfachen Grund, Reini, Frauen in öffentlichen Saunen, wo textilfrei ist, haben immer das Handtuch, wenn sie es rumhaben, mit um die Brüste rum. In dem Fall wäre es logisch gewesen, ganz ohne Handtuch rum reinzukommen, wenn man dich anmachen will, aber nicht halb. Das macht keinen Sinn, Rainer. Genau, und ja, dann hat halt eins auch schnell zum anderen geführt. Ja, kurzerhand führt immer eins zum anderen bei ihm. Es sind immer dieselben Scheißformulierungen. Dann hat halt eins zum anderen geführt. Kurzerhand habe ich dann einfach den in den Mund, bla bla bla. Denkt da vielleicht einmal neue Formulierungen aus. Vielleicht wird es dann irgendwann ein bisschen glaubwürdiger, ein bisschen Abwechslung reinbringen. Du tauscht einfach immer nur die Location und die Protagonisten aus und erzählst immer dieselbe Story, sogar mit denselben Wortlauten. Ich gebe zu, ich bin ein klein wenig neidisch. Neidisch? Ja. Ja, ein klein wenig. Ich will ja nichts sagen, aber du bist eine Frau halt, weißt du? Du hast eigentlich, kannst du, wenn du nur Sex haben willst, dann findest du jemanden, mit dem du vögeln kannst. Auch wenn Ja, wie gesagt, natürlich haben es Frauen, was sowas angeht, einfacher, aber vielleicht, Rainer, ich weiß nicht, ob du auf die Idee schon mal gekommen bist, vielleicht gibt es ja auch Menschen auf der Welt, die nicht einfach nur auf Teufel komm raus bimsen wollen, scheißegal mit wem, sondern sich denken, vielleicht suche ich mir vielleicht mal, ich weiß nicht, so eine richtige Beziehung, so, ne? Wo Bimsen zwar ein wichtiger Teil davon ist, aber jetzt nicht die Prio Numero uno. Anstatt dass ich mal irgendwie mein Leben damit verschwende, mir die ganze Zeit Gedanken darüber zu machen, wen ich als nächstes bimsen könnte und dann weitergehen und wen dann danach.
Es gibt, Rainer, ich weiß, es ist schwierig für dich zu begreifen, aber für die meisten Leute auf diesem Planeten gibt es auch andere Prioritäten. Im Leben generell und insbesondere auch, wenn es darum geht, sich einen Partner zu suchen. Das jetzt wieder sexistisch klingt. Aber du findest hundertprozentig mit Leichtigkeit jemanden. Leichter auf jeden Fall als ich. Ja, das kann sein, aber ich habe bis jetzt noch nie jemanden angesprochen, so groß. Rainer, ich kenne Typen, die fürchterlich leichtes Spiel haben bei Frauen. Ne? Die wirklich einfach rausgehen können abends und sie sagen, hey, heute ist Samstagabend, ich will bimsen. Die Wahrscheinlichkeit, dass die erfolgreich sind in ihrer Queste, liegt irgendwo bei 90%. 95 vielleicht. Es ist durchaus möglich, dass auch Männer das hinkriegen. Der Unterschied zwischen diesen Typen und dir ist aber, erstens, sie sind nicht hageldumm. Ne? Deren IQ ist immer deutlich über Raumtemperatur. Zweitens, die machen was dafür. Ne? Die haben, die kümmern sich um sich selbst, um ihr Äußeres, die haben ein gepflegtes Auftreten. Drittens, die hören zu, so die machen richtige Konversationen, so die gehen mit Menschen nicht so um, als wären sie einfach nur irgendwie ein Mittel zur eigenen Triebbefriedigung. Und vor allem sind die aber auch erfolgreich. Ne? Das sind Leute, die was, egal in welcher Hinsicht, das muss nicht unbedingt finanziell sein. Aber das sind Leute, die was geleistet haben in ihrem Leben, die was vorzuweisen haben, die was erlebt haben, irgendwas, worüber man sich unterhalten kann. Irgendwelche Achievements in deinem Leben und nicht Achievements auf deinem Steam-Account, über die du dich mit einem Menschen unterhalten kannst. Reisen, die man gemacht hat, wo man schon länger mal davon geträumt hat. Hobbys, denen man nachgegangen ist. Dinge, die man, keine Ahnung, wenn jemand gesagt hat, ja, ich wollte schon immer mal einen Tauchkurs machen und dann bin ich da nach, was weiß ich, Thailand geflogen, habe dann einen Tauchkurs gemacht und dann Rifftauchen gegangen und dann bla bla bla. Rainer, all das hast du nicht zu bieten. Du hast weder finanziellen Erfolg, noch bist du gepflegt, noch bist du irgendwie ein guter Gesprächspartner. Zum einen wegen HDS und zum anderen, weil du ja auch nichts erlebt hast in deinem Leben. Rainer, die signifikanten positiven Erlebnisse in deinem Leben in den letzten 15 beschissenen Jahren kann ich an einer fucking Hand abzählen. Das kann ich an einer fucking Hand abzählen. Ne, das war ganz oben ist die Situation auf dem Summer Breeze gewesen damals, wo er die Autogramme verteilt hat. Das war ich glaube, das war der glücklichste Moment in seinem ganzen Leben gewesen. Das war der glücklichste Moment in seinem ganzen Leben. Aber er ist ja danach auch nie wieder aus dem Haus gegangen. Und wirklich 99,99% aller Dinge, die du getan oder erlebt hast, waren halt negativ. Für dich. Und das ist auch deswegen, ist es auch das Einzige, was du dem Bärchen erzählst. Entweder irgendwelche Lügengeschichten über irgendwelche Eroberungen und dein frühes Sexualleben. Oder halt irgendwelche niederschmetternden Enttäuschungen in deinem Leben. Das ist das Einzige, worüber du reden kannst. Alles immer negativ. Nein, wenn du ein positives Ergebnis haben willst, ne? Wenn es um zwischenmenschliches Balzverhalten geht, dann musst du halt positive Energie ausstrahlen, über positive Dinge sprechen. Ne? So ein Buzzkill wie dich, oh, mein Leben ist so scheiße, die machen mir alles kaputt, alles sind ungerecht, da denkt sich jede Frau, ja, okay, das ist halt ein fettes Crybaby. Und damit rutschst du halt automatisch auf der Liste der potenziellen Beischlafpartner komplett auf den untersten Platz. Ich müsste mal wieder irgendwie, keine Ahnung, feiern gehen Geh oder halt einfach sonst mal. irgendetwas. Ist doch Wochenende. Geh einfach mal in irgendeine Kneipe. Dich quatscht schon irgendein Typ an. Ja, das ist richtig geil. Typen, die Frauen in Kneipen anquatschen, das sind die Keeper.
Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Ich sag dir mal, wer die Typen sind, die Frauen in Kneipen anquatschen. In Kneipen, jetzt nicht in Clubs oder so was, sondern wirklich einfach Borzen, wie man in Bayern sagt, ne? Das sind die Berufsalkoholiker, die da wohnen, ne? Die da praktisch nur sind, wenn keine Öffnungszeiten sind. Nur dann nicht sind, wenn da keine Öffnungszeiten sind. Die Typen, die da praktisch wohnen. Mehr Zeit da drin verbringen als in ihrer Arbeit oder in ihrer eigenen Wohnung. Wenn sie denn noch eine Arbeit oder eine eigene Wohnung haben. Das sind die, die in der Kneipe, wenn da sich zufällig irgendeine Frau rein verirrt, die sie vorher noch nie gesehen haben, die dann da hingehen und mit ihren 2 Promille im Helm versuchen, da irgendwas dahin zu lallen. Ja, mit denen will niemand mitgehen. Es sei denn, du bist mindestens genauso eine kaputtgesoffene Alte. Die Bianca, die nicht mal die dich nicht wollte, ne? Die richtig schnapsgetränkte Trümmermolle, die du da sitzen hattest, die ist die einzige, die bei denen die erfolgreich sind, diese Kneipentypen. Normale Frauen keine Chance. Auch dazu geht eine normale Frau nicht alleine in eine Kneipe. Du gehst alleine rein, aber du wirst nicht alleine rausgehen. Soll es ein Versprechen oder eine Drohung sein? Ja, gut. Ja, Das mal ist das halt, was ich schauen. meine. Anders als bei mir halt, gehst du nicht alleine da raus. Das ist der Ja, Rainer, wenn du zu einem Club gehen würdest, du gehst auch nicht alleine raus. Du wirst höchstwahrscheinlich von der Security begleitet. Punkt daran, weißt du? Ja, ich bin Bist du damit nicht schon da im Spiel? Also konntest du joinen einfach, oder? Nee, du müsstest mich einladen dafür. Ja, also letzten Endes, weil du gefragt hast gerade, ne? Letzten Endes, was haben wir gemacht? Also, Ja, das ist auch geil, weil du gefragt hast. Ich würde dir das jetzt nicht erzählen, wenn du nicht gefragt hättest. Reinhard, sie hat nur deswegen gefragt, weil du sie mit dem Thema nicht in Ruhe gelassen hast. Du bist mit der Tür ins Haus gefallen mit dem Thema, oh, ich bin jetzt in der... Wir sind hier noch keine 5 Minuten in diesem Originalvideo, ne? Du warst doch gleich am Anfang, oh, ich war jetzt in der Sauna, das war richtig geil. Oh, die Alte gekommen, hat sie raufgesetzt hier, hat richtig Spaß gemacht. Und du hast ja jetzt so lange da einen vom Pferd erzählt, bis sie halt dann gefragt hat, ja, dann erzähl, Rainer. wir waren, wie gesagt, alleine im Gym, also in der Sauna. Das erwähntest du bereits. Und ich habe dann halt kurzerhand Kurzerhand, da waren wir wieder, ne? Kurzerhand, letzten Endes. sie Eins zum anderen. sich halt auf meinen Schoß gesetzt und nachdem sie halt auf meinem Schoß saß, ja, habe ich sie halt ein wenig angefummelt so und war halt klar, dass sie halt mehr möchte. Und Ja, natürlich war das klar. Ja, wer würde denn nicht mehr wollen, ne? Wenn er in die Sauna reinkommt und da sitzt der Rainer mit seinem Astralkörper da drin, im Schweiße seines Angesichts. Ey, da muss sich die Frau bloß irgendwie, ne, mit der unteren Körperhälfte so ein bisschen über die heißen Kohlen halten, um einen einwandfreien Aufguss zu kreieren. habe dann Entschuldigung, der war widerlich. halt einfach ein bisschen an ihren Brüsten gespielt und so. Und dann Natürlich hast du das, Rainer, natürlich hast du das. nach den Brüsten kam halt die. Mir ist euch aufgefallen, es ist schon wieder lauter geworden, seitdem er davon erzählt hat. Ab da, wo er in die Details geht, dann geht er auch immer ein bisschen näher an das Mikrofon. Die Tatsache, dass ich halt dann. Habe ich dann halt einfach ein bisschen so am Bein gestreichelt und dann eben bin ich eben vom Bein eben zum Ding übergegangen. Zum Ding! Ja, aber wir hoffen, dass die alle kein Ding hat. Obwohl, ja, B-Lord Lüge wieder, ne? Mhm. Bin ich halt vom Bein zum Oberschenkel gegangen. Dann hat sie halt schon den Knoten an ihrem Handtuch geöffnet. Ja, und dann hat halt eins zum anderen geführt. Und sie hat sich dann halt einfach hingesetzt und hat halt dann einfach mich erst An der Mischi gespielt. mal sich ein bisschen fingern lassen, so, während wir uns auch ein bisschen, also sie war dann seitlich auf mir gesessen, ne? Also sie war mit ihren Beinen zwischen meinen Beinen. Okay. Und meine Hand hat an ihre Scheide und ich habe sie dann halt gestreichelt und ja.
Krasse Story, ja. Das ist eine richtig krasse Story. Warum nicht? Oh, hey, komm, den warum nicht Train, den besteigen wir jetzt nicht, ha? Der geht nonstop nach Absurdistan. Das. Hoffentlich hat sie auch genauso viel Spaß gehabt. Hat sie dann noch irgendwas gesagt am Ende oder so? Nee, ist einfach rausgegangen. Wortlos. Ich habe mich gefragt, ob wir uns heute Abend auch wieder treffen. Also, Ach, schön. Ja, ich dann bin schon voller davon Erfolg. ausgegangen, dass sie ihren Spaß hatte. Und das war ja auch nicht alles. Das war ja nur der Anfang von Okay. unserem Spielchen. Oh, es geht noch mehr. Naja, wir haben halt gefickt. Also, Schwanz. Also. Ob der Tatsache, dass er ja schon von dem anderen Bärchen erzählt hat, also versucht hat zu verschleiern, dass es sich ums andere Bärchen handelt, aber diesem Bärchen ja schon erzählt hat, dass er datet aktuell. Und er vermutet, glaube ich, hier, dass dieses Wollbunny-Bärchen die Leakerin ist. Und deswegen will er ihr jetzt so eine Köder-Story erzählen. Ja? Und wenn die erzählt jetzt wahrscheinlich nur ihr, und weil der anderen das zu erzählen, von der, ne, glaubt er ja immer noch, dass er in einer Beziehung ist. Das wäre dumm. Und ganz so dumm ist er dann doch wieder nicht. Aber er glaubt, wenn er ihr das jetzt erzählt, dann, dass das dann geleakt wird und dass er dann rausfinden kann, aha, hier, Sherlock Winkler war wieder am Stissel und hat rausgefunden, wer hier liegt. Ne? Dass ihr das erzählt, und wenn das geleakt wird, weiß er, okay, dieses. Möse. Ja, ich meine, es gibt ja halt verschiedene Stellungen und was weiß ich nicht, was da alles gibt. Ja, also, Ja, du kennst Streiners Körperumfang. Wie gesagt, der Seestern ist die einzige Stellung, wo ich mir Ansatz vielleicht mit viel Fantasie, ne? Eine Menge Fantasie. Stellt euch SpongeBob jetzt hier so vor. Ist das einzige, wo ich mir vorstellen könnte, dass ansatzweise funktionieren könnte. sie hat sich dann halt, sie saß ja erst zeitlich auf mir, während ich sie halt gefingert habe. Und sie ist dann halt letzten Endes, Letzten Endes. sie hat sich dann halt letzten Endes richtig auf mich draufgesetzt, Mhm. wo sie halt mit dem Gesicht zu mir war, und dann war ich halt in ihr und habe sie halt genommen. Während während wir uns halt auch noch geküsst haben und alles. Genau. Alter, wie stolprig kann man denn so eine Story erzählen? Alter, bei den anderen Storys hast du ein bisschen Mühe gegeben, dir da was zusammenzulügen. Aber ich glaube, das lügt er jetzt on the fly. Ne? Die anderen Stories, die hat er sich vorher schon zurechtgelegt. Da hat er dann einfach nur ein bisschen zwischenrein lügen müssen. Hier, glaube ich, das komplette Konstrukt wird gerade on the fly gerendert, und wir wissen, Arbeitsspeicher ist nicht so sonderlich viel vorhanden bei ihm, ne, im Ogerstübchen. Dann war's das schon, ehrlich gesagt gehabt, ne? Oh, das ist aber auch ein bisschen romantisch. Das ist süß auch. Nicht romantisch und auch nicht süß. Also mir gefiel es richtig gut, ihr, soweit ich das beurteilen kann, auch. Ja, keine Ahnung. Wenn jemand das beurteilen kann, dann bist es du. Weil du die Geschichte ja gerade erfunden hast, ne? Und ja, wir haben halt, wie gesagt, uns auch schon für heute Abend im Gym verabredet. Wollen da heute Abend noch ein bisschen spielen und ein bisschen. Ach Mann. Das hat ja unseren Sound kaputt gemacht. Ah, ein Hater im Spiel ist hergekommen und hat am Zaun gerüttelt. Schweinerei. Kann ich das nicht ausschalten? Das. Der macht unseren Sound kaputt. Ja, das ist typisch Cat. Ja, eine muss halt bei der Pinea anrufen. Hoffen, dass nicht die Herr Müller-Schicht gerade da ist. Kommen dann rüber gemeddelt nach Zobes. Mit Blaulicht. 10 Minuten sind die da. Ja? Und in Zukunft werden die da auch von der Pinea aus immer eine Streife in Zobes haben. Kelvin, so, der ist ein bisschen dumm. Ja, aber das dürfte nicht passieren. Das hat nichts mit Kelvin zu tun. Das ist ja eigentlich eingestellt, dass das nicht passieren dürfte. Eigentlich dürfte das nicht passieren.
Ja, aber wahrscheinlich hat das Bärchen das so eingestellt, dass der Kelvin dir deine Butze abreißt und am Zaun rüttelt. Ganz ehrlich, mir kommt's jetzt auch erst. Ich bin selber so hageldumm, mir kommt's jetzt auch erst. Natürlich muss das Bärchen gewesen sein, weil der Kelvin eben den Zaun kaputt macht. Und das ist so deep einfach, wenn das der Fall ist, dass das Bärchen dem Kelvin den Auftrag gegeben hat, macht den Zaun kaputt. Einfach schon als Zeichen, hallo, Hater, die machen den Zaun kaputt. Verstehst du es, Rainer? Und Rainer versteht es nicht, sondern denkt sich, oh, scheiß Kelvin schon wieder den Zaun kaputt gemacht. Ganz ehrlich, ich möchte, dass das wahr ist. Ich möchte einfach, dass das der Grund ist, warum Kelvin den Zaun kaputt macht. Dass sie versucht, ihm eine Message zu schicken, in der Hoffnung, so dass er sagt, vielleicht kommt er drauf. Aber wahrscheinlich nicht. Und das macht es dann umso lustiger. Da macht sich Rainer nämlich zum Obst, weil er sich im Spiel auch wieder drüber aufregt, dass jemand seinen Zaun kaputt gemacht hat. Und im Spiel kannst du leider kein Schweißgerät auf die Amazon-Battle-Liste setzen, Reini. Das hilft ja nichts. Dann müssen wir den Zaun halt danach wieder reparieren. Das geht ja im Moment, es ist ja im Moment eh egal. Wir wissen jetzt ungefähr, wie der Zaun steht. Ja, im Zaun im Computerspiel reparieren ist harte Arbeit. Ja, ich Und dann weiß, schauen wir halt hat ja mal. nicht so viel kaputt gemacht. Ist zum Glück nur ein kleines Loch. Haben nochmal Glück gehabt. Ja, nervt mich trotzdem. Ich meine, ich habe den Zaun fast alleine hochgezogen. Oh, war das ein kleiner Seitenhieb in Richtung Bärchen? Ihr habt den Zaun fast alleine hochgezogen. Wenn du faul in der Gegend rumgestanden bist und nicht getan hast, was ich dir gesagt habe, Knecht. Würdest du bitte wer schlägt denn bitte von oben nach unten, wenn ein Baum fällt? Was ist das denn? Ja, also, genau, und so waren wir halt dann ineinander, bis sie dann halt gekommen ist. Natürlich, genauso ist passiert. Und Vorsicht, Baum fällt. Also, bist du gar nicht, das ist Kelvin Nee, gewesen. Genau, so waren wir dann miteinander, bis sie gekommen ist. Und dann, jetzt ist mein Spiel eingefroren. Ich glaube, mein Rechner schmiert gerade ab. Was? Horst antwortet nicht. Ja, ich glaube, mein Spiel Scheiße. schmiert gerade. Entweder schmiert mein Spiel ab oder mein ganzer Rechner. Kann sein, dass ich gleich ganz weg bin. Also noch scheine ich da zu sein. Okay, es ist im Moment anscheinend nur das Spiel auf Programm warten. Genau, und sie war so auf mich gesessen, bis sie gekommen ist, was ihr sehr viel Spaß gemacht zu haben schien. Es hört sich an, wie wenn er es gerade irgendwie von einem Merkzettel ablesen würde. Ne? Wie wenn er die Geschichte irgendwie auf dem Zettel neben sich hätte. Ah, scheiße. Es war hier das mit dem Zaun und allem und der Rechner ist abgespielt. Jetzt habe ich vergessen, wo ich war in meinem Text. Ja, genau, Bimsen genau, sie ist gekommen und so weiter und so fort. Da waren wir. Und ich habe mich dann halt kurzerhand nochmal über sie gelegt. Also sie war dann quasi unter mir, während ich mich nochmal schön von oben in sie reingeschoben habe. Rainer, wie hast du danach die Leiche verschwinden lassen? Rainer, wenn du dich auf diese Frau gelegt hast, dann hat die das nicht überlebt. Vor allem nicht in der Sauna, kriegst eh schon schwierige Luft und dann legt sich da hier noch so ein Vierteltonner, so ein Elefantenbaby auf dich drauf. Na, glaube nicht. Und sie genommen habe. Und ja, so bin ich dann auch in ihr gekommen. Winkelkirsche Lügenräusperer. Ja, und dann später wir waren dann noch bist du noch da? Ich bin noch da. Ja, körperlich ist die noch da. Also die Schallwellen treffen auch noch auf ihr Ohr, aber ich glaube, das Gehirn hat schon ausgeschaltet. Ne? Ich frage mich nur, weil bei mir steht immer noch Horst antwortet. Ja, es hat jetzt gerade reagiert, jetzt ist es wieder nicht da. Also ich muss halt warten. Das Okay. hilft halt nichts. Ja, okay. Sehr, keine Ahnung. Wie jemand die Nachricht, die einen Grindr-User enttäuscht. Ne? Horst antwortet nicht. Ne? Sorry, Flachwitz. Es ging dann somit. Es ging dann damit weiter, dass wir dann. Es ging dann damit weiter, dass wir dann halt duschen gegangen sind. Da haben wir dann halt noch ein bisschen beim Duschen gekuschelt, haben uns gegenseitig ein bisschen gewaschen. Und Er hat uns gegenseitig ein bisschen gewaschen. Wie hat die das gemacht? Ist der mit dem Kercher gekommen, oder? Okay, Rainer, stell ich da mal die Wand. Ja, heb mal hier die Schwarte hoch. Die andere auch.
Ja, Rainer, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Wenn man vorher angeblich ein richtiges Workout im Gym gemacht hat, und dann in die Sauna, bevor du, Rainer, Und sie kam dann halt noch mit zu mir, wo wir dann noch einen Film geguckt haben, dabei noch gekuschelt haben und dann heute Morgen nach einem kleinen morgendlichen sportlichen Aktivitätenprogramm, ja, hat sie sich verabschiedet und hat gemeint, sie würde heute Abend gerne wiederkommen. Genau. Und das, Genau so läuft das. Leute, wenn ihr noch nie eine Mulle auf diese Art und Weise kennengelernt habt, so dann habt ihr einfach nicht richtig gelebt. Das ist ganz normal so. Ja, du musst die einfach nur Behindertenlevel hochfressen, das gerade so kracht, mit offene alarmrote Haxen und dann musst du ans Gym gehen, volles Workout, danach dein fettes Arschgebirge da in die Sauna parken und dann kommen die Frauen da einfach rein und springen auf dich drauf. Und dann kannst du die dann mit nach Hause nehmen. Und dann bleiben die einfach. Zwischendurch gehen die noch mal lochen, ne, damit du dir das süße Leben leisten kannst. Und hey, arbeiten ist für Rainer keine Option, ne? Arbeiten ist keine Alternative, hat er gesagt. Zitat Rainer Winkler. So läuft es. Ne? Dann sagen die, du bist so kreislig und fett und gestunken hast du. Nach dem Workout in der Sauna. Also richtig, ne? So schleimig wie so abklaffende Hähnchenbrust, ne? Wo so Fäden zieht. Boah, dich finde ich super. Bei dir bleibe ich. Ich möchte heute Abend gleich nochmal. das war im Prinzip alles. Ja, okay. Es klingt doch super entspannt. Der Morgen war halt geil. Ja, das auch wieder geil. Er hat gesagt, er hat jetzt hier das wieder vage gehalten. In einer morgendlichen sportlichen Aktivität. In der Hoffnung, dass sie jetzt darauf anspringt, so, morgens nochmal. Boah, Rainer, du hast aber eine Energie. Jede Frau, die dich hat, ist beneidenswert. Morgens dann nochmal. Am Vortag schon 3-mal. Oh mein Gott, diese Frau wird verwöhnt. Jede Frau, die dich jemals abgewiesen hat, weiß ja gar nicht, was sie verpasst. Rainer, erzähl mir mehr. Wie war es denn genau nochmal morgens? Wie oft ist sie gekommen? Ne? 3-mal, 4-mal, nee, muss mindestens zweistellig gewesen sein. Die ist praktisch komplett danach, komplett obeinig ist die in die Malochene gemeddelt. Aber trotzdem hat sie Bock gehabt auf mehr. So, wenn sie nicht hätte Malochene müssen, dann wäre sie da geblieben. Ganzen Tag weiter, racker die Zack. Aber abends kam sie wieder. Das glaube ich, das glaube ich. Würde mir So, auch ich habe das Programm jetzt mal geschlossen und starte gleich das Programm nochmal neu. Weil irgendwas stimmt hier gerade nicht. Okay. Genau, der Morgen war ein richtig schönes sportliches Programm und dann ist sie halt quasi dann vorhin, also was heißt vorhin? Heute Morgen dann halt gegangen. Genau, und dann war ich halt vorhin noch im Gym. Oder wollte ins Gym eigentlich, aber war dann halt dann kein. Ich bin tatsächlich bis zum Gym gelaufen, aber ich weiß auch nicht. Ja, das auch. Leute, ich bin ein fauler Couch-Potato vom Allerfeinsten. Ich habe mal eine Zeit gehabt, wo ich regelmäßig ins Gym gegangen bin. Und ich habe da auch immer, die größte Überwindung war, nee, komm, ich gehe jetzt. Wenn ich dann aber aus meiner Wohnung gemeddelt bin und dann im Bus gesessen bin und dann eine Viertelstunde dahin und dann vor der Tür stand, ist es mir noch niemals passiert, dass ich mir gesagt habe, komm, jetzt bin ich zwar bis hierher gefahren, der schwierigste Teil der Überwindung kostet, runter von der Couch und raus aus dem Haus, ist jetzt zwar schon geschafft, ich stehe direkt vor dem Gym, aber irgendwie fühle ich es nicht und drehe wieder um und fahre wieder nach Hause, damit ich einfach eine Stunde für den Arsch unterwegs war. Das ist mir noch niemals passiert, Rainer. Das ist mir noch niemals passiert. Du wolltest gerade einfach irgendwelche Gym-Lügen erzählen, dann ist dir gekommen, scheiße, heute Nachmittag kann ich gar nicht im Gym gewesen sein, weil da habe ich mich vielleicht mit einem anderen Bärchen unterhalten oder ich habe vorher schon gelogen, dass ich am Nachmittag gedaddelt habe oder irgendetwas, wo dir gekommen ist, scheiße, ich kann heute gar nicht im Gym gewesen sein am Nachmittag. The story doesn't add up.
die wird mir jetzt draufkommen, dann bin ich halt, war ich nur kurz weg. Ne? Ist ja in Berlin, ist ja auch alles auf dem Haufen. Also 2 Meter die Straße runter, ist sein Gym. Dann stand er vor der Tür und hat gesagt, komm, scheißegal, geh doch in Späti, ne? Und holen wir noch ein paar Sternis, danach noch zum Dönermann und hurra die Gams. Bin ich wieder oben gewesen. Irgendwie taugte mir das dann nicht. Ja. Muss Somehow Palpatine returned. ja auch nicht immer. So, kann ja auch mal kurz Päuschen machen. Muss ja nicht jedes Mal hingehen oder so. Ja, aber wenn man schon hingegangen ist, wenn reingehen und anfangen, ein Workout zu machen, ist dann, glaube ich, noch die kleinste Hürde, oder? Richtig, ja. Von- Ja, wobei ich ja die ganze Woche eigentlich schon ausfallen habe lassen, eigentlich. Ich war ja bloß gestern quasi. Gestern Abend dann, weil ich dann gestern Abend ein schlechtes Gewissen hatte. Ja, weil du schon so lange keine von diesen Gym-Damen mehr beglückt hast. Hat er so ein schlechtes Gewissen gehabt. Hat er gesagt, ich verweigere meine großartigen sexuellen Künste der holden Weiblichkeit dort draußen. Das ist zu egoistisch von mir. Ich muss jetzt ins Gym gehen. Nicht wegen mir, sondern wegen den anderen, die dann diese fürchterlich großartige Experience verpassen könnten. Ja, halt dein Maul. Ja, halt einfach dein Maul. Keiner glaubt dir diese Scheiße. Ja, die absolute hanebüchene Scheiße tropft dir schon aus dem Kopfhörer in dem Moment, in dem du gesagt hast, ich war im Gym. Die einzige Möglichkeit, wie Reini im Gym war, wäre, wenn er sich irgendwie, keine Ahnung, wenn er sich im Sexshopping so einen Gummiarsch gekauft hätte und den Gym genannt hätte. Ne? Würde ich es ihm vielleicht geben. Aber anders nicht. Ist dir das schon mal aufgefallen bei Reini, die ganzen Toys, die Selbstbefleckungshilfen, die haben alle immer irgendwelche Namen. Manchmal haben sie die Namen auch von den Hatersen bekommen, aber manchmal hat er ihnen die auch selber gegeben. Und ich frage mich, ob das bei Reini und seinen Masturbationshilfen so ist wie bei Frauen und ihrem Auto. Frauen, gerade die Frauen in ihren 20ern, geben ihren Autos immer gerne Namen. Vielleicht ist das so ein Ding. Ne? Ich sehe, du hast einen Golf. Ja, das ist der Schorsch, halt dein Maul. Ja, das hier, Reini ist halt ein Fuchs. Ne? Der nennt einfach alles, wo er immer ist, nennt er Jim. Der Discord heißt Jim, der Gummiarsch heißt Jim, alles heißt Jim. Und dann war er immer im Gym. So viel wie der Reini im Gym ist, wissen wir gar nicht, warum der nicht abnimmt. Ne? Warum er so dick ist. Okay. Und genau, das war der Hauptgrund, warum ich gestern gegangen bin. Ach ja, aber ich freue mich schon auf heute Abend dann. Ich weiß noch nicht genau, wann sie kommt, sie wusste es selber noch nicht genau. Hatte ja gestern, glaube ich, sogar geschrieben um 18 Uhr, dass sie mir geschrieben hat. Oder dass sie mir schreiben wollte, eigentlich, habe ich ihr gestern gesagt, bevor wir uns verabschiedet haben. Okay. Hat sie dann Also du hast ihr gesagt, dass sie dir schreiben wollte am nächsten Tag, Rainer. Das macht Sinn. Das macht richtig Sinn, Rainer. Vor allem, keine Ahnung, ich frage mich, wo jetzt hier die, eigentlich müsste doch das Bärchen jetzt nachfragen, aber Moment mal, das ist dann doch eine andere als die, mit der du die Dates hast, oder? Weil er Reini schon die ganze Zeit erzählt hat von irgendwelchen Dates, die er hat und dass er glaubt, dass er in einer Beziehung ist und so. Ne? Und dass er ja aufpassen muss, dass seine Freundin nicht eifersüchtig wird und so. eben auch noch geschrieben, dass sie eigentlich keine Zeit hatte. Also gestern das Treffen war eigentlich ausgefallen. Aber dann, Rainer, gestern das Treffen war zufällig, wie du gerade vorhin erzählt hast. Du hast ja zufällig getroffen. Du hast gesagt, wir müssen ins Gym gegangen, da waren nur 3 andere Leute. 2 haben sie geschlichen und sie ist mit dir in die Sauna. als ich dann ins Gym gegangen bin, das habe ich dann halt noch geschrieben, okay, dass ich halt abends ins Gym gehe und so weiter. Und dann hoffe ich, dass wir uns halt morgen sehen. Hat sie halt gemeint, ja, Ja. Okay. da hat sie dann halt gemeint, ja, schauen wir halt mal. Ja, komisch, dass die sich dann auch immer so ausdrücken wie Reini. Ne? Also diese Leute haben auch immer dieselbe Art zu sprechen wie Reini. Ja, schauen wir mal. Da geht er her und dann mache ich kurzerhand letzten Endes in der Situation. Ach, es ist natürlich unser zweiter Ding wieder weg. Ja, Scheiße, Ding habe ich vergessen. Fuck.
Jetzt hätte ich so eine schöne Phrasen-Compilation gehabt, aber Ding habe ich vergessen, Alter. Also ich bin mal gespannt, wo das jetzt noch hinführt als nächstes. So, Bin ich auch. Ich bin gespannt wie ja, wie Reinis Hosenbund. äh, Von der 8xL Plastikbuchse. wirklich viel Hoffnung, dass es was Festeres wird, habe ich jetzt im Moment nicht. Aber im Moment, Ja, that's what she said. That's what she said in der Sauna. Ah, ich habe keine Hoffnung mehr, dass das nochmal was Festeres wird. Ja, das hängt da so. Hm. Ich glaube, das hält Winterschlaf wie der Hamster. aber jetzt zumindest erst einmal nach 3 Jahren oder so das erste Mal wieder eine Möse gehabt. Und das ist mal radikal auszudrücken. Ach, Ja, radikal weiß ich nicht. Geschmacklos wäre jetzt das Wort gewesen, das ich gefunden hätte für die Nummer. Ja? Seit 3 Jahren. Genau. Genau. Im Übrigen, er hat ja behauptet, auch hier diese Light Warrior, das war glaube ich 2023, das war vor 2 Jahren, da hat er auch behauptet, die hätte er gebimst, ne? Also, ne? Lü. In den letzten fast 4 Jahren, seitdem der aus der Schanze rausgemettelt ist, glaube ich, die einzigen 2 sexuellen Kontakte, die Reini hatte, waren mit seiner rechten Hand und das, wo er diesem einen komischen Typen da am Stängel gekaut hat, wo es das Video gibt. Ne? alles gut. Es war schon mal geil, wieder eine Frau zu spielen. So. Es macht schon mal, ja, es macht auf jeden Fall schon mal Lust auf mehr. Oh, ab und zu ist auch okay so. Also es muss ja nicht immer sein, aber ab und zu finde ich auch, gehört halt einfach zum Leben und zur Entspannung auch dazu. Weil, also Sex ist jetzt nicht nur Liebe so für mich, sondern einfach auch Entspannung, weißt? Weißt du, was ich meine ungefähr? Entspannung. Liebe ist tatsächlich, Sex und Liebe hat tatsächlich null miteinander zu tun für mich. Halt dein Maul. Halt dein Maul. Das stimmt nicht. Sex und Liebe hat nicht null miteinander zu tun. Ich bin der Meinung, klar kann man Sex haben, ohne die andere Person zu lieben, bei One Night Stands oder sowas, keine Ahnung. Ja. Alles drin. Aber ich bin der Meinung, andersrum hat es auf jeden Fall was miteinander zu tun. Auf jeden Fall. Also ich kann Sex mit jemandem haben wollen, den ich nicht liebe. Aber ich kann mir nicht vorstellen, jemanden zu lieben, na, auf eine romantische Beziehung, eine Partnerin, ne, Freundin, Ehefrau etc., ohne auch Bock zu haben, die Person zu bimsen. Das weiß ich nicht. Ich glaube, bei normal tickenden Leuten würde das nicht funktionieren. Andersrum, klar, dass man sagen kann, boah, ich hätte schon Bock, irgendwie hier ein bisschen Matratzen-Olympiade zu machen mit der Person, aber ich glaube, ansonsten hätten wir jetzt uns nicht viel zu erzählen oder sowas. Ist Gucci, sehe ich. Aber die Aussage, Sex und Liebe haben null und gar nichts miteinander zu tun, ist halt hochtrabender Horse-Shit, Rainer. Für mich. Genau, So, ja, genau, das ist auch so. sexuell gesehen ist es halt, für mich einfach, es gehört zum Leben, weil es brauchst es zur körperlichen Entspannung, zur seelischen Entspannung. Ja, da möchte ich wissen, wie angespannt dein Körper und deine Seele sind, Rainer. Solltest du noch im Besitz einer solchen sein, nach den Dingen, die du getan hast? Ne? Ich glaube, Seele im klassischen theologischen Sinn schwierig, Rainer. Schwierig. Und es ist jetzt nicht so, dass ich ihm da widersprechen würde. Ne? Also, ich finde auch, das ist sowohl körperlich als auch seelisch entspannend. Aber woher will er das denn wissen? Das ist Information aus zweiter Hand, Rainer. Das Information, ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht, vielleicht benutzt er auch manchmal die zweite. Vielleicht hat er sich's. Oder er wird zu faul, sich das mit der linken Beine. Ich will es gar nicht wissen. Warum denke ich über so eine Scheiße nach? Dafür ist es da, dafür braucht man es. Und Ja, dafür kann man es brauchen, ne? Wie gesagt, wenn es da wieder um die vorher erwähnten One-Night-Stands oder Affären oder sowas geht, ist im Übrigen das auch so eine Nummer, ne? Dass heutzutage alles einen schicken neuen Namen bekommt, weil man es nicht mehr beim Namen nennen wollte, weil das irgendwie negativ konnotiert ist. Ne?
Eine Affäre heißt heute nicht mehr Affäre, das ist eine Situationship. Das ist so. Ey, komm, Leute. Stop shitting yourself. Das Bild. Ne? Gemischter Salat ist heute eine Bowl und kostet dreifache wie vor 10 Jahren. Genau, dafür ist es auch sinnvoll. Wir sollten dann sowieso mal langsam aber sicher vielleicht schauen, ob wir da mal umstellen können. Und dann mal, weil ich immer noch nicht weiß, ob wir überhaupt umstellen können von Peaceful. Ich glaube, das geht tatsächlich gar nicht mehr, ne? Boah, Alter, hat's mich jetzt verjagt. Vor allem rennt ein Ding um mich rum. Ein Stier. Wow. Wenn jetzt irgendwelche Nummern kommen wegen dem Stier, wenn er jetzt da sich irgendeine Story aus dem Arsch zieht, so dann habt ihr mich hier liegen. Alter, was ist das? Wieso greift der mich an, die Sau? Ja, ist ein Hater, Stier. Auf jeden Fall ist er Hater. Gibt keinen anderen Grund. So, ich werde mal einen zweiten Ding aufstellen. Das war sowieso mein Plan. Einen zweiten Zweiten Wasserding. Wasserding. Ein zweiten Wasserding. Okay, dann fresse ich eben den Energy-Riegel. Dramatisch, Rainer. Das hat er sich auch immer gedacht. Ah, dann trinke ich halt jetzt endlich den Energy Drink. Einer hat heute schon 5 Energy Drinks getrunken. Irgendeiner muss es ja tun, es hat er Arbeit. Das war Verschwendung, aber das ist jetzt. Ja, Verschwendung, da kennt er sich auch gut damit aus. Ja, es war auf jeden Fall schon heiße Stunden. Wie auch immer du den Sprung jetzt wieder im Kopf hingekriegt hast, Rainer. Aber ich komme schon den ganzen Tag nicht ich komme schon den ganzen Tag nicht mehr klar, ey. Boah, jetzt geh halt endlich darauf ein, was ich dir sagen will. Hier meine erfundene Bums-Geschichte im Gym. Boah, ich komme gar nicht drauf klar. Bitte frag mich nicht, warum. Dulli. Wie? Wegen den Sie hat mir heißen gerade. Stunden oder wie? Ja, genau. Naja, aber wieso nicht drauf klarkommen? So, das. Ja, weil es schon so. Ja, es kam ja total unerwartet. Also ich meine, ja, Ja, das wir hatten jetzt sowieso. schon die ganze Zeit halt was irgendwie am Laufen, aber richtig, was heißt das am Laufen eigentlich auch nicht? Wir hatten ja keine richtige Beziehung oder sonst was bisher. Warte, ich bin kurz geistig geglitscht, warte. Ganze, wir hatten es, Naja, aber wieso nicht drauf klarkommen? So, das. ja, weil es schon so. Ja, es kam ja total unerwartet. Also ich meine, ja, Ja, das sowieso. wir hatten jetzt schon die ganze Zeit halt was irgendwie am Laufen, aber was heißt das am Laufen eigentlich auch nicht? Wir hatten ja keine richtige Beziehung oder sonst was bisher. Ach so, er will ihr jetzt verkaufen? Er will ihr jetzt verkaufen, dass die Bumsale aus der Sauna im Gym, dass das die ist, mit der er schon die ganze Zeit Dates hatte. Oh, Rainer, das macht's nicht glaubwürdiger. Dieser Lügenräusperer, den hören wir heute echt oft. Ist halt einfach nur ab und zu mal getroffen und das war's ja eigentlich schon wieder. Das war ja wir hatten ja, über Sex hatten wir in dem Sinne ja noch gar nicht gesprochen. Rainer, das ist absoluter Bullshit. Ganz ehrlich, du erzählst diesem Bärchen, du hast die Konversation heute angefangen, damit, dass du ihr erzählt hast, dass du, oh, ich hab endlich gebumst mal wieder. Ah, im Gym so und so und so und so was. Und du willst dir jetzt erzählen, dass die Tussi, die du angeblich seit einer Woche oder 2 datest, ne, wo aber bisher noch nichts gelaufen ist, dass du mit der noch nicht eine Silbe über Sex gesprochen hast. Denk einmal drüber nach, wen du es gerade verzapfen willst. Das ist eins von den beiden Bärchen, das wirklich 80% nichts anderes von dir gehört hat in den letzten paar Wochen. Das immer nur ums Bimsen ging. Und zwischendurch ist letzten Endes. Die Ding. Wenn du in der Situation bist, dass du dann kurzerhand hergehen musst, dann Ding. Und ansonsten nur Bimsen. Der erzählst du jetzt, boah, ich war total überrumpelt, dass die da auf einmal in die Sauna reingekommen ist.
und mit mir Snooze machen wollte, weil wir haben ja vorher noch nie über das Thema gesprochen. Ja, ja, so schaust du aus. Das hat mich dann schon ein bisschen halt, naja, egal. Jedenfalls, ja, wie gesagt, also Spaß gemacht hat es natürlich, klar. Das erwähntest du bereits und ich habe es dir davor nicht geglaubt, ich jetzt erst nicht glauben, weil du die ganze Zeit umeinander rennst. Das hat auf jeden Fall, weiß ich nicht, Und war halt einfach generell eine coole Sache. So ist halt, ja, das wäre schon eine coole Sache, wenn es denn wahr wäre. Ne? Aber es ist halt einfach, es ist halt auch so eine Pornosituation einfach. Es ist einfach genau so ein Ding. Sowas passiert halt in der reellen Welt nicht. Das passiert halt in der reellen Welt nicht. Also ich möchte nicht ausschließen, dass es überhaupt niemals passiert ist. Irgendwann ist es vielleicht schon mal passiert, dass irgendein Haverer nach dem Training in der Sauna sitzt und dann kommt eine rein und findet ihn geil und ne, niemand ist da und dann mag vielleicht schon mal passiert sein. Aber erstens nicht ihm und zweitens nicht oft auf die ganze Menschheit bezogen. Wird das nicht oft passiert sein. auch sehr, ist halt auch eine sehr Sache, Es sei denn natürlich, die Sauna steht in einem Swingerclub oder sowas. eine Sache, die halt mir nicht sonderlich oft passiert. So. Angeblich doch. Du hast doch jetzt die ganze Zeit erzählt, was ist vor allem auch immer die Sauna. Sauna ist ganz oft mit dabei. Sauna und dergleichen. Den einen komischen alten Rentner, mit dem die Klöten zwischen die Knie gehangen sind, der hast du auch in der Sauna getroffen. Ja, sowas passiert immer nicht oft. Ja, offensichtlich schon, Rainer. Also zumindest laut deinen Aussagen. Du hast den jetzt wochenlang vorgelogen, wen du nicht überall wohin gebumst hast. Über Jahre hinweg und dauernd und ununterbrochen und immer wieder andere Leute. Mütter von Freunden etc. bla bla. Und dann sagst du, ja, ich war total, ich war total überwältigt irgendwie. Da habe ich überhaupt nicht gerechnet. Wir haben noch kein einziges Wort über das Thema verloren. Und eigentlich passiert mir sowas nie. Ach komm, Rainer. Diese Ambivalenz ist dieselbe Ambivalenz, die du auch findest bei seinem, ich war der Stärkste und Größte und keiner wollte sich mit mir anlegen, aber ich war auch das schlimmste Mobbingopfer in der Schule, Ding. Ne? Er merkt gar nicht, dass sich das erwängbar ist. Das ist genauso wie wenn du Leute zu dir nach Hause einlädst und danach den Herrn Müller anrufst, damit er mit Blaulicht kommt, wegen Hausfriedensbruch. Alter, das war jetzt das zweite Mal. Willst du mich verarschen? Was weißt du? Was siehst du? Wegen Kelvin, weil hier hinten ist ein Riesenloch, den er. Auch ja, aber auch deine fucking Tür, die immer offen ist. Weil er hat jetzt, Bin ich gar jetzt nicht hat rausgegangen. mich hat das zweite Mal jetzt ein beschissener Elch über den Haufen gefickt. Aber Der kommt rein, rennt mich über den Haufen und rennt raus. Ey, auch bei dir im Gym, hast den auch in der Sauna kennengelernt. Ja, da kommt ihr langsam auf die Schliche, ne, dass sie das Game manipuliert, damit er frustriert wird und mehr Arbeit hat. Und das ist schon das zweite Mal passiert jetzt. ja, kann sein, aber ich bin hier hinten immer. Ich war das. Weil du deine aber Tür dann nicht, weil du deine Tür dann nicht zumachst. Der ist durch diese Tür abgehauen. Wäre die Tür zu gewesen, hätte er nicht abhauen können, dann hätte ich ihn abmurksen können. Ach Dann hätte ich auch ein so, bisschen Fleisch gehabt. das Aber war's. stattdessen kommt er, schlägt mich halb K.O. und rennt weg. Und die Zäune da hinten müssen wir jetzt auch mal reparieren. Na, ich dachte ja eigentlich, dass es nicht schlimm ist, aber wenn der jetzt die ganze Zeit der Ich reinkommt und mich abmurkst, wenn das jetzt nochmal vorkommt, dann wirst du das nächste, was du machst, erst einmal den Zaun reparieren. Oh, Nordkorea wieder hart am Stissel, hätte ich gesagt gehabt. Okay. Du hast Kelvin da hingejagt und der Ich kommt rein. Und du vergisst immer die Tür zuzumachen. Vielleicht denkst du dann die Tür aufzumachen. Keine Ahnung, wie er es halt immer noch nicht checkt, gell? Dass es offensichtlich absichtlich ist, dass sie das macht. Das wild. Keine Ahnung. Irgendwie ist zufälligerweise Wasabi in meine Zahnpastatube gekommen.
Du, wenn du das nächste Mal mit Wasabi hantierst, tust bitte nicht in meine Zahnpasta. Ach so, das habe ich nicht gewusst. Ah ja, kein Problem. Das ist auch offensichtlich, dass sie das absichtlich macht, um dich zu triggern. Wie dämlich und wie hart auf dem Schlauch stehen kann man denn sein? Aber zuzumachen, meine ich. okay, aber welche Tür meinst du denn? Welche von den Türen? Die hier Ist hinten völlig hier? irrelevant. Die da hinten lässt du immer offen, aber du lässt auch die unten offen. Also allgemein, du lässt ja die Türen offen. Türen werden zugemacht, dafür sind Türen da, dafür baut man Türen ein. Okay, okay, Deswegen okay. hat man Türen erfunden. Okay. Zumindest gehe ich davon aus. Ich glaube, dass ursprünglich Türen mal erfunden wurden, damit Leute wie du nicht ins Haus kommen. Ich mach die Tür jetzt ab sofort immer zu. Und hoffentlich Mhm. kommt kein Elch mehr rein. Ja, erstmal müssen wir hier unten zumachen, dann kommt auch kein Elch mehr rein. Na egal. Naja, am Abend haben wir uns dann halt noch ein wenig hingesetzt, einen Film geguckt, so. Ist schon schön, ist schon angenehmer, wenn es da ist, man dann nicht alleine da sitzt, sondern auch noch jemanden hast, der sich dann auf deinen Schoß setzt und auf dich kuschelt. Ja, das stellst du dir so vor. Ist auch, Rainer, da hast schon recht. Ne? Aber aus Erfahrung sprechen tust halt da auch wieder nicht, gell? Okay, das Spiel ist schon wieder hängen geblieben. Ja, da hat das Spiel einiges gemeinsam mit dir. Ne, du bist auch hart hängen geblieben. Rainer, wenn du nicht hart hängen geblieben wärst, in jeglicher Hinsicht, dann wird es diesen scheiß Discord-League überhaupt nicht geben. Dann wärst du irgendwann mal auf die Idee gekommen, dass diese ganzen Weiber, die dich übers Internet ansprechen, auf deinem Discord landen, dass das alles ausschließlich und zu 100% schon immer wahre Pärchen waren. Waren schon immer Pärchen, Rainer. Wieder, Alter, habt ihr in diesem Stöhner, ich gebe ihn euch nochmal, habt ihr in diesem Stöhner diesen unfassbaren Weltschmerz gehört, der ihm innewohnt? Oh, da hat man gleich Mitgefühl durch die Ohren das Gefühl bekommen, wie ungerecht die Welt doch ist. Hört euch diesen Stöhner nochmal an. Richtig Luft geholt. Oh. Ja, das Leben ist hart, Rainer. Das Leben ist hart. wieder bei dir, der Host antwortet nicht? Bei mir steht wieder Host antwortet nicht, ja. Gut, dann machen wir jetzt Folgendes. Wenn du weiter spielen willst, dann spielen wir was anderes. Ja, es ist mir zu blöd. Okay. Das ist Was mir zu blöd. noch? Also Medieval Schedule Dynasty hast, hab ich jetzt nicht so Schedule hast du nicht, ne? Schedule hast du Nee, nicht, das ne? habe ich leider nicht. Leider nicht. Schade, und du hast wahrscheinlich auch keine Lust, dir das zu holen, ne? Weil es ist eigentlich gar nicht so groß, das Spiel. Ja, ist halt geil. Das Bärchen muss sich einfach irgendein Spiel kaufen, was Reini auch hat, damit sie in den Genuss kommen darf, mit ihm zu spielen. Und Reini sucht sich jetzt Spiele aus, die sie nicht kennt, so damit sie ihn weniger krass irgendwie sabotieren kann. Nee, ich bin arm. Ich habe einfach kein Geld dafür, ehrlich gesagt. Was kostet das eigentlich aktuell überhaupt? Ich glaube nicht allzu viel, aber ich kann aktuell nicht wirklich Geld ausgeben. Ja, Ist nicht gut, machbar. 1950 kostet es. Isaac ist noch Minimum. Gäste. Wie Studentin, oder? Das sind 1950 sind viel Geld. Reini. Sind Studenten. Geht ja nur alleine, ne? Hast du wahrscheinlich eh nicht. Habe ich auch nicht, nee. Ist eh ein Singleplayer. Wie Rising wäre halt geil gewesen, aber das hast du ja auch nicht. Graveyard Keeper kannst du auch nicht spielen, ist auch ein Singleplayer. Gravery Store Simulation hast du auch nicht, ne? Sagt mir nichts, nee. Every Store Simulation, keine Ahnung. Rainer. Gaming ist großes Hobby von mir. Ich bleib da auch irgendwie in einem gewissen Maße informiert über Sachen, die rauskommen, etc. Neue Konsolen, neue Spiele. Ich habe von der Scheiße noch nie was gehört. Ja, du musst schon nicht alles, was günstig im Steam Sale hergeht, hier zu Black Friday, musst du nicht alles kaufen. Nur weil die Spiele günstig sind, sind sie nicht automatisch gut. Grounded? Ground? Ich weiß gar nicht, ob ich das habe. Muss ich mal schauen. Ich habe es auf jeden Fall schon gespielt. Aber kann sein, dass es aus der Reborn? Familienbib war. Wie was? Gunfire Reborn? Nee. The Lord of the Rings? Return to Auch Moria? nicht.
Nee, auch nicht. Hätte mich auch über mich gewundert. Blacksmith hast du hundertprozentig nicht. Motor Simulator hat, glaube ich, keinen Multiplayer. Und du hast Ja, wahrscheinlich nicht einer. Ganz ehrlich, geh doch auf gängigere Spiele. Was halt Leute so haben. Das wird doch so schwer nicht sein. Da wird sich doch irgendwas hinten lassen. Gehst jetzt diese ganze Nischenscheiße durch, die nur ein Dulli wie du auf dem Rechner hat. du eh nicht haben. Ähm, Stardew Valley könnte ich dir anbieten. Stardew Valley habe ich auch, da müsste ich. Keine Ahnung, ich würde als erstes fragen, Ark. Ich habe selber Ark nie gespielt, aber ich weiß, dass sehr viele Leute Ark spielen. Und dass die Wahrscheinlichkeit, ne, Ark, Minecraft, solche Sachen. Ne, Graveyard Simulator, den machen wir. Ich aber noch runterladen. Das Also ist nicht schwer, dauert das ein dauert nicht bisschen. lange. Genau. Nö. Ganz sicher Also lange kein The dauert es. Forest auch mehr. Ist auch nicht probieren oder so. Weiß Achso, nicht. ihr wisst ja, hochladen ist harte Arbeit. Runterladen ist nicht schwer, geht praktisch von alleine. Nicht. Der Forest müsste ich erst runterladen. Nee, ich meine Und das Sons ist of the deutlich. Forest. Nee, also nicht den ersten Teil. Nee, das ist jetzt zweimal passiert. Wenn das jetzt zweimal hintereinander passiert und ich vorhin erst V-Rising gespielt habe, ohne dass was passiert ist, dann wird es jetzt gleich wieder abschmieren und ich habe keine Lust, mich da kühl und blau zu ärgern. Ja, Und weil ich okay. Sachen vermeide, die mich ärgern, würde ich das gerne rauslassen. Na, das ist schlau. Das ist anständig. Also Stardew Valley könnten wir spielen, das müsstest du bloß runterladen, das ist nicht groß. Okay. Das ist in ein paar Minuten erledigt. Aber ich habe in dem Spiel 313 Spielstunden, also nicht Das wundern. ist nicht schlimm. Ich habe 460. Jetzt ist ihm gerade ein Ei aus der Hose gefallen. Aber wundere dich nicht, ich habe 300 so und so Spielstunden. Naja, ich bin ja Vollprofi in dem Ding. Lasst mich durch, ich wäre gern Arzt. Und ich so, ja, ich habe nochmal 100 Spielstunden mehr. Macht da keinen Kopf, weil ich weiß, wovon ihr redet. Ah, scheiße. Vor allem hätten sie jetzt wieder ein Spiel, wo sie ihn verarschen kann, wenn es denn stimmt, dass sie mehr Stunden in dem Spiel hat als er. Der sitzt so wieder in derselben Bredouille. Der ist jetzt aus dem anderen Spiel rausgegangen, weil er Lunte gerochen hat, dass sie ihn vielleicht sabotiert und wollte jetzt das Spiel, wo sie sich nicht auskennt, damit sie das da nicht zu leicht machen kann. Und das ist jetzt natürlich nach hinten losgegangen. Alles gut. Mir ist es egal. So. Ja, wollen wir dann bei Spaß meinem, haben. wollen wir dann bei meinem Spielstand einfach weiterzocken, weil ich versuche ja noch die Errungenschaften zu bekommen. Und ich Können wir müsste machen, klar. erreiche den ersten Platz im Sternentau-Festival, weiß ich gar nicht, wie ich das am schlausten anstelle. Ja, für Trophies und Achievements und dergleichen gibt es Guides auf YouTube. For free. Der beliebteste Bauer erreiche bei 8. Also ich müsste auf jeden Fall, was ich machen müsste, ich müsste schauen, dass ich bei 8 Personen 10 Herzen bekomme. Da bin ich eigentlich auf einem guten Weg. Also müsste ich gucken, dass ich die da voll pushe. Vollende 10 Aushilfe. Besuchaufträge, das ist ja neu. Das müsste ich noch machen. Eine unvergleichliche. Ein unvergleichlicher. Weil ich glaube, für Rainer ist irgendwelche Achievements in Games freischalten wirklich harte Arbeit. Ja, es fängt damit an, dass er die Liste aufrufen muss. Und dann muss er sich da durchstottern, was die Achievements sagen, was er tun muss dafür. Und dann muss er das noch begreifen und in den Kontext zum Spiel setzen. Ja, da raucht der Prozessor im Spatzenhirn, aber das darfst du glauben. Da schießt er Dampf aus die Ohren. Ah, siehst du, hast du schon runtergeladen? Mhm. Da siehst du, geht doch schnell. Mhm. Erfreue den Gouverneur. Was? Oder? Ja, wie man das macht. Keine Ahnung, vielleicht triffst du ihn irgendwann einmal in der Sauna, Rainer. Bereite 25 verschiedene Rezepte zu. Das müsste ich eigentlich relativ einfach hinbekommen. Ja, du musst so ein paar Videos drehen, die keine Kochvideos sind, aber in denen du nur kochst. Ja, komm, wir starten lieber was Neues. Das ist wahrscheinlich schlauer. Mhm. Ich würde auf Maydolo. Was? Maydolo? Was?
Town gehen. Da haben wir bessere Gras und haben bessere Tiere, aber ja. Yep. Besseres Gras, immer gut. Darf ich dich dann mal fragen, wann hattest du denn das letzte Mal Sex? Das geht dich ein Scheißdreck an, ein Scheißdreck geht dich das an. Hätte ich gesagt gehabt, ja? Wenn du schon sagst, dass du da eigentlich auch gerne mal wieder was hättest. Das ist jetzt bestimmt. Puh. Gute 3 Monate her so. Boah, Also schon eine ganze Weile so. Boah, ganz 3 Monate? Boah, da ist der Rainer aber hier endlich irgendwas, wo er besser ist als sie. Ne? 3 Monate? 35 Jahre, there we go. eine ganze Weile. Ich hatte 3 Jahre keinen Sex, aber okay. Ja. Ja, Rainer, das letzte Mal, als du in der Muschi warst, bist du aus einer rausgekommen. Ah, okay, du hast gewonnen. Aber für mich sind halt 3 Monate auch recht viel, so, weißt. Ja, du kriegst am Anfang Heu in der Kiste. Aber wir müssen jetzt erstmal gucken, dass wir gleich mal was zu futtern, also irgendwas zum Ansäen kriegen. Wir müssen was gießen und ich habe absolut nichts. Ich habe gerade absolut nichts zu machen, weil ich keinen Platz habe. Weil ich keine Energie mehr habe, meine ich. So, ich hole mal schnell einen Samen. Den Samen kann ich ja anbrutzeln, ohne dass ich irgendwas mache. Wenn jetzt wieder irgendwelche dämliche Samenwitze kommen, dann habt ihr mich hier liegen. Und du kannst dir dann gleich, wenn du dich hier mal gekümmert hast und so weiter und schön streicheln, dann können wir die, Yeah. dann können wir gleich mal futtern und so. Ich habe mir einfach 25 gekauft. Jetzt habe ich gar nicht drauf geachtet. Hast du da eine eigene Kohle? Nee, ich habe 0. Wir haben das zusammen. Okay. Ich habe nämlich gar nicht darauf geachtet, wie ich es eingestellt habe. Ja, glaube ich dir nicht, Rainer. Das ist einfach nur, ich kenne mich mit dem Spiel nicht aus, ich weiß nicht, ob das Sinn macht. So wie er es gesagt hat und so wie ich Rainer kenne. Also, hast du eigentlich deine eigene Kohle? Nein? Oh, ja, dann habe ich das so eingestellt. Ja, okay. Einfach nur, damit er die volle Kontrolle über das Spiel hat oder so. 100%. Ich finde es ohnehin sinnvoller. There we go. So, kommst du mal? Kannst du das mal gießen hier bitte? Weil ich habe nämlich keine Ausdauer für Gießen. Zoe hat mich heute Gießen ist harte Arbeit. auch hardcore warten lassen. Irgendwie. Und hat irgendwie immer noch nicht geantwortet. Weiß ich nicht. Ach, hast einen neuen. Ja, weiß nicht, Rainer. Es kann halt sein, dass die Leute was anderes zu tun haben, so ein Leben haben. Und die haben dann vielleicht was Besseres zu tun, als 24/7 darauf zu warten, dass der Rainer schreibt, um sofort dann zurückzuantworten. Weil ihm mal wieder langweilig ist. Im selbstgewählten Exil in Zobes. Den Hamster gepostet. Yep, ich habe einen neuen gemacht. Der Das mal sieht schon eher wirklich nach brennenden. Das sieht schon eher nach einem brennenden Hamster aus. Ach und Ja, keine Ahnung. Vielleicht kennt er sich deswegen mit brennenden Hamstern so gut aus, weil er denen halt so eine Feuerbeerdigung angedeihen hat lassen, nachdem er sie hat verhungern lassen. nee, ich habe das Programm noch nicht ausprobiert, weil du es vorhin geschrieben hast. Muss ich mir mal bei Gelegenheit, muss ich mir mal in Ruhe anschauen. Ja, also Zoe hat sich heute bei mir irgendwie nicht gemeldet. Die wollte eigentlich mit mir quatschen um 13 Uhr. Okay. Und hat dann irgendwie nichts mehr gesagt. Aber übrigens, du musst noch nach unten zum See, ne? Also zum Meer, da gibt es ja dann. Ach nee, kommt ja erst morgen der Typ. Yep. Ganz vergessen. Keine Ahnung. Vielleicht war sie irgendwie zufälligerweise beschäftigt oder sowas. Ja, das mag sein. Das ist ja auch absolut in Ordnung. Aber uncool finde ich es halt, wenn ich jetzt warten muss, so. Weil das ist eigentlich irgendwie, weiß ich nicht, finde ich halt extrem unhöflich. Rein halt dein dummes Maul. Halt einfach dein dummes Maul, das ist unfassbar. Er findet es uncool, dass er jetzt ein bisschen warten muss. Alter, du hast alle Zeit der Welt. Du bist der Arbeitslose, der in Zobes sitzt. Und den ganzen Tag genau gar nichts tut. Außer Bärchen im Internet belästigen und versuchen, den Maulwurf zu würgen. Und sich dazwischen eine unvernünftig große Menge von
Fabrikfraß in den Ogerschädel zu schüren. Ne? Wenn jemandes Zeit wenig wert ist, das ist deine. Du denkst eh nichts damit an. Naja. Ja, es ist nicht so cool, aber kann passieren. Solange es jetzt nicht die ganze Zeit irgendwie gehäuft gewesen ist, ist, denke ich, einmal verkraftbar, würde ich sagen. Ja, also bis jetzt war es ja nur einmal. Ja, von daher. Ja, aber Schauen wir halt weiß, mal, was du passiert. meinst. Wie wenn die einmal nicht sofort zurückschreibt, so dann ist schon Polen offen bei Rainer. Könnt ihr euch mal vorstellen, wie das wäre, mit Rainer tatsächlich zusammen zu sein. Eine echte Beziehung zu führen. Der eifersüchtige Winkler dann hinter einem her ist. Oh, ich hab da vor 20 Minuten geschrieben und es ist noch nichts zurückgekommen. Ja, ich finde es halt allgemein nicht cool. Ich bin da halt jemand, ich bin da sehr eigen. Hm. Ich habe ja heute den Beitrag zum weiblichen Schleim da durchgelesen. Und ich habe gelesen, du bist am Überlegen, irgendwie den Blog zu schließen, oder ich war verwirrt. Aber dann. Achso, den Kommentar. Ja, ich überlege eigentlich schon seit dem Discord. Also seit dem, eigentlich überlege ich schon den Blog zu schließen, seit die den Blog gefunden haben. Vielleicht mache ich wieder anonym einen auf, weil das ging ja monatelang gut. Die haben ja monatelang gebraucht, bis sie ihn gefunden haben. Ja, Rainer, du bist so brunstdeppert, das kannst du dir nicht vorstellen. Ja, die haben nicht Monate gebraucht, bis sie ihn gefunden haben, Rainer. Die haben gewartet, bis du ihn groß genug gemacht hast, dass dir schwerfällt, ihn wieder zu löschen, wenn er veröffentlicht wird. Und währenddessen haben sie halt Infos gesucht und haben Sachen gespeichert von der Nummer. Das haben die gemacht. Gefunden haben die den instant. Es gibt genügend Leute, die das Internet durchforsten nach so Sachen, Blogs von dir etc. Brauchst mir nicht erzählen. Die haben das monatelang schon gewusst, dass es diesen Blog gibt. Die haben sich halt nur gedacht, ja, wenn wir jetzt ein bisschen warten, kriegen wir mehr Matt aus der Nummer raus. Fertig. Aber Leute, wir sind bei 1 Stunde 20. 22 fast. Hier drin sind wir bei 25 Minuten von 1 Stunde und 25 Minuten. Das wird auf jeden Fall mindestens ein 3 Video-Ding. Dann wir morgen nach der Maloche gleich normal hinhocken. Oh, aber ich glaube, hier machen wir auf jeden Fall Schluss. Ne? 25, 51. In diesem Sinne, Leute, tut nicht, was Rainer tut. Metal off.